Gut. Hast du gesagt, keine Ausgabe, oder was? Nein, no hat. Also, der Mo und ich machen eine Challenge. Wir spielen ohne HUD. Oder irgendetwas Interessantes, was halt wichtig ist. Nein, wir machen etwas, was halt wichtig ist. Bergi oder so. Also gut, machen wir Bergung. Gut. Ohne HUD. Ohne HUD. No Land. Also, dann nehme ich den No Land und Sidearm. Gut, also Challenge. No HUD, No Land und Sidearm. Bist das du? Ah, das ist einer! Nein! Ich muss mir merken, wie unsere Gegner aussehen. Du siehst ja nicht einmal das Relikt. Ah, so ein Mist. Nicht? Nein, ich weiß nicht, was ist. Ich sehe nicht. Stimmt. Ist das einer von uns? Oder ist das ein Gegner? Du siehst nicht mal, Nein, was du für Schaden machst. Scheiße, Ja, der das ist. stimmt doch fast nicht. Ich bin einfach da ein bisschen am Hardscope, mal schauen, was passiert. Oh, du siehst nicht mal, wo du Schaden nimmst. Scheiße. Ich bin rot. Das sagt Ah, ja nichts. ich habe das viel weniger heftig vorgestellt. Okay, wenn ich jetzt da ganz vorsichtig um die Ecke schaue. Wow, ich habe einen! Also, glaub, Nein! Ich muss schnell schauen, wie unsere Gegner aussehen. Also wir haben einen grauen Hunter. Wir haben so einen blau-roten Hunter und nochmal einen Hunter. Also die anderen sind drei Hunter. Wenn ich doch nur wüsste, wo das elende Vögel-Relikt wäre. Oh, dort ist einer. Nein! Fast hätten ihn gehabt. Ich habe keinen Mut. Ich weiss nicht mal, wo du bist. Ich weiß nicht mal, ob ich getroffen habe. Da ist einer. Und zeigt Das sich. finde ich mühsam, musst du. Also, weißt, Oh, ich habe noch mal einen. Dort oben hockt noch mal einen. Nein, jetzt hat er mich. Ich weiß nicht mal, von was ich gestorben bin. Irgendein Sniper. Ah ja, ich kann dich ja nicht einmal reviven. Du müsstest wissen, wo ich bin. Wo bist du? Nein! Mega weit weg. Zeig dich doch mal. Ich glaube, dort hinten hockt einer. Ganz am Anfang von ihrem Spawn ist es, glaube ich, irgendwo. Irgendwie. Oh, ich glaube, ich habe einen. Nein, das ist unser Kollege. Ach, wie gemein. Jetzt habe ich eine Bombe auf unseren Kollegen geschossen. Du, ich habe das Gefühl, meine Gegner sehen mich nicht. Jetzt hat mich gerade der Kollege abgeschossen. Wow, ich habe wieder einen. Hey, ich kann einfach kein Damage machen. Was, du kannst kein Damage machen. Ich kann kein Damage machen. Das weisst du ja nicht. Nein, ich habe jetzt 4 Nahkämpfe gemacht und es hat nicht mal ein Dings gegeben, nicht mal einen Schlag gegeben. Vielleicht hat er ein Überschild gehabt. Nein! Das weisst du ja nicht. Jawohl, der Nahkampf-Ding ist ja gleich gekommen. Weißt du, das ist die Explosion vom Anschlag. Ich mache keinen Schaden im Fall. Ich habe Kann meinen nicht Sidearm sein. angehittet, 100'000 Mal nach einem Nahkampf gegeben. Es ist nichts passiert. Oh, das ist ein anderer. Nein! Ich wollte doch unseren Titan wollen hauen, schon logisch. Ich habe die Flasche ein paar Mal abgeschossen. Also warte, ich glaube, es ist langsam Zeit für Konzentration. Oh, ich habe meinen Super voll. Ich glaub's. Hat's da Leute? Nein, das ist unser Kollege! Nein, das ist auch wieder unser Kollege. Das bist du! Ah, das bist du. Ich wollte dich vorne wollen verhauen. Ich hab gesehen, Scheiße. Ah, ich bin das gewesen. Hey, ich mach keinen Schaden. Ich habe, glaube ich, wieder einen im Fall. Jetzt kommen jetzt mit Heavy die Pussys. Ja. Die wissen doch, dass wir ohne HUD spielen. Hä? Ich komme nicht raus, ich mache im Fall keinen Schaden. Ja, du sagst, es sind die Jäger. Ja, ich bin auch ein Jäger, du Depp. Die sind alle gut, ich bin goldig. Einfach der Goldig solltest du nicht abschiessen. Ich weiss nicht, ob ich hinter dir hersäckle oder jemand anderen. Wow, ich habe einen gekillt mit dem Wumbo. Glaub's? Nein, du weißt es eben nicht. Nein, du weißt nicht, du hörst es nur. Jetzt Knacki, wo bist du? Ich bin jetzt da auf dem Aufweg. Ja, Ja, ich kann dich ich bin nicht sehen. raufgekommen. Also warte, ich komme da von unten her. Dort Ah, oben ich hab hockt dich einer. geschossen. Oh Mist, jetzt sind sie schon hinten gekommen. Ich habe einen Kill. Ist das der erste? Ah, weisst du, ich weiss es, wenn Dings kommt, wenn du Glimmer überkommst. Ist das? Ah, das bist glaub du. Siehst du jemanden? Also, einer ist reingesäckelt. Also komm, wir gehen auch mal rein. Ich bin gerade hinter dir. Hast du dort jemanden gesehen? Ja, Pfeil, Achtung. Okay, ich renne weg. Ich weiss nicht, ob er mich verfolgt oder Jetzt nicht. kommt er, kommt. Stadt. Er kommt jetzt zur Stadt rein. Okay, ich bin jetzt wieder da unten. Mal schauen, was passiert. Nein! Klingeltänzer. So peinlich. Bist du das? Aber die Ah, das Bergungszone bist ist du. hinten, ja. Bergungszone ist dort hinten unten rechts. Dort hinten unten rechts. Sehe dort jemand. Habe ich jetzt jemanden Ja, es sind zwei verwünscht dort oder hinten. nicht? Oh, das hier campt auf dort hinten, Mann. Nur das auch. Ah, dort wär's gewesen. Jetzt habe ich's gesehen. Ich habe einen Kill. Aber das wäre schon viel einfacher mit anständigen Waffen. Ja gut, mit No-Land ist es einfach am lustigsten. Wow, ich habe wieder einen! Aber ich muss jetzt sowieso mal meine Energie zusammensammeln. Wenn du mal Konzentration brauchst, machst du einfach einen Kranich. Dann kommt alles wieder gut. Wo bist du gestorben? Ah, da unten in der Tür drin, der andere ist oben im Turm. Oben im Turm. Was? Jetzt haben wir verloren. Das gar nicht mitbekommen. Hey, aber so einen grossen Abstand haben wir jetzt also nicht. Wow, 6 Kills! Schau mal, KD06 ist gar nicht so schlecht. Also ich würde sagen, Challenge erfüllt. Machen wir wieder mal. Gell? So müsstest du Hard Raid machen. Voll Osiris ohne hat. Mit dem Robin. Du ich sag jetzt nicht. Könntest du mal zu der Party raus verreisen? Bist du noch am Aufnehmen oder was? Ja.